Hey Leute, willkommen zu einem neuen Tutorial auf The Best Tutorials 13. In diesem Tutorial werde ich euch zeigen, wie ihr in Skype den Echo Soundtest Service zu einer Konversation bzw. zu einer Gruppe hinzufügen könnt. Dazu downloadet ihr euch als erstes mal Skype und installiert es dann. Danach startet ihr das. Nun könnt ihr euch hier anmelden. Ihr könnt euch natürlich auch mit einem Microsoft-Konto anmelden. Ich mache es jetzt mit Skype-Namen. Nachdem ihr dann, wie ihr hier seht, nachdem ihr dann angemeldet seid, geht ihr erstmal auf Kontakte, neue Gruppenkonversation. Ihr müsst das Ganze jetzt nicht direkt so machen. Ihr könnt auch, wenn ihr in einem Gespräch seid, könnt ihr das dann auch machen. Ihr gebt dann einfach unten im Chatfenster ein /add und dann Echo 123. Ihr benötigt ihn auch nicht als Kontakt, denn es ist egal. Dann müsst ihr wahrscheinlich noch auf Anrufen gehen, weil den ruft es ja nicht automatisch an. Wenn ihr das jetzt so macht, geht ihr einfach auf Anrufen. Hallo, Sie sind mit dem Skype. Und wie ihr seht, es funktioniert. Und ja, das war's ja schon mit meinem Tutorial. Und dann bitte abonnieren, kommentieren und bewerten nicht vergessen. Bis zum nächsten Video. Ciao.